So geil. Dann räume ich rasch meinen Shit ein, den ich da mitgenommen habe. Da, Gravel brauche ich nicht. Da habe ich noch viel. Das könnte eigentlich dann auch alles wieder tun. Ausser ich will, ja, ich lasse mal tun, egal. Wer weiß, vielleicht will ich mal etwas machen. Nein, das kommt nicht da rein. Was kommt da rein? Wolle, Schnee. Das kommt da rein auf jeden Fall. Viel Bogen. Das kommt auch da rein. Fleisch tue ich auch da rein. Ja, ich denke, das nächste Mal werde ich wieder da etwas machen. In dieser Welt. Weiss aber noch nicht genau, was. Ich hätte noch mal Lust, eben ein bisschen Höhlenforschung betreiben. Oder Bahnhof ein bisschen weitermachen. Das Portal ist ja jetzt richtig. Gott sei Dank, endlich. Oder die Schaufel mal verbrauchen. Ich weiss zwar nicht, für was, aber. Aber. Prinzessin Finöckeli. Kennt ihr das? Ja, glaub's eher weniger. Ey, wo ist... Ah, da ist Kopf durch. Gut. Sticks habe ich. Das Buch habe ich. Das Buch habe ich gern, ich sag's so. Dann kannst du das Bild anschauen. Grass and caves used to make mushroom soup. Ja, das ist wahrscheinlich das Gleiche. He? Normal speed, many uses. Aha. Slow speed, average uses. Okay. Normal speed, many uses. Okay. Gut. Interessant, habe ich nicht gewusst, nein. Ich kann auch mal richtig schlafen, sehe ich gerade. Gut, ich esse noch und lege mich ab. Ich habe viel Spass gehabt, ich hoffe, ihr auch. Und man sieht sich das nächste Mal wieder mit dem Exodus 19. Let's Play Minecraft, Minecraft, Mine, whatever, es ist alles richtig. Peace! Hallo miteinander, da ist der Exodus 19. Ja, es geht weiter mit meinem Let's Play Minecraft. Minecraft. Egal. Ja, wir sind die letzten paar Folgen im Äther gsi. Es ist tierisch geil gsi, wie ich gefunden habe. Also, da die Lightning Knives, Flaming Sword, ja, ich nehme es mal mit, das gefällt mir sehr. Die lasse ich mal da. Wie ihr seht, habe ich einfach alle Scheiß mal da reingerührt. Nummer 3 habe ich auch da irgendwie. Keine Ahnung, wo das herkommt. Ja, ich habe einfach alles mal da reingerührt. Und zwar aus dem Grund, ich bin auch von einem Zuschauer, ich weiss jetzt grad nicht mehr, wer es war, sorry, darauf hingewiesen worden, ich soll doch mal eine Monsterfalle bauen. Das wäre auch noch wirklich mein nächstes Ziel. Das brauche ich jetzt mal langsam. Vor allem auch eben wegen Gunpowder. Das wird sehr lässig, wenn wir dann da ein bisschen mehr haben. Und für das braucht man natürlich eine Monsterfalle, weil man keine Creeper-Dinger findet. Spawner. Das gibt's einfach nicht. Ja. Hey, ich habe ein Flaming Sword. Pass einfach auf, ich sag dir's. Hä? Ja. Schau, jetzt kannst du nichts mehr machen. Hä? Jetzt kannst du nichts mehr machen, ja? Stehst am Baum und brennst. Mhm. Da. Nimm das. Ja, eben, siehst. Für die Monsterfalle habe ich schon eine Idee. Also, eine Idee. Es steht auch auf Minecraft Wiki. Allerdings möchte ich sie ein bisschen anders machen. Da ist Sand. Nee. Ja, es sollte eigentlich schon lange gerade daneben dran. He? Ich möchte euch einfach geschwind zeigen, wie es schlussendlich aussehen sollte. Es sollte nicht genauso aussehen. Aber das ist dann der Untergrund, oder? Normal. Da schwemmt es dann das Zeug raus. Und da habe ich das eben so gemacht. Ein Kollege und ich haben da eine riesige Platte gebaut, also 100 mal 100 ist sie. Da oben drauf steht noch die Kathedrale, die zeige ich jetzt nicht. Auf jeden Fall, es ist Tag, aber da unten wieselt gleich alles Mögliche um. Und da habe ich überall Fenster gelassen, dass sie eben schön daher kommen. Ja, da funktioniert es eben leider gerade nicht so gut. Kommen da. Ja, da geht's. Da geht's, genau. Dann kommen sie auf jeden Fall da rein. Sagen der, oder? Aber weil natürlich da die meisten sitzen, schau mal, das war recht gefährlich. Ich kann nicht gumpen da rein, es ist genau so ein 2x2 Höhe. Ich weiss, es ist dunkel, das muss so sein, dass die spawnen, wisst ihr. Hä? Und wie ihr hört, ja, dort ist noch eine andere Prototypenfalle. Dort ist auch die Bezeichnung für die Platte. Wie ihr seht, wuselt es da unten ziemlich krass um. Ja, das ist eine der geilsten Fallen, die ich je gesehen habe. Ja, sorry, die einbildet sie, aber sie ist einfach wirklich der Hammer. So, jetzt warte ich da, dass die so schön kommen. Kommen ihr? Ja, kommen. Dort oben auch auf dem Hügel sind allerlei Viecher. Und dann ziehe ich die da rein und das Sterben geht los. Und so kann ich innerst kürzester Zeit so ein bisschen Gunpowder, dieses und jenes farmen. Die tummelt sich einfach da beim Kaktus und. Ah. So sollte es auf jeden Fall aussehen. Dann kann man da eben, ja, es ist altbekannt, dann kann man da wieder runter. Da überleben sie zum Teil, aber darum habe ich eben den noch da. Das Zeug geht da in seltenen Fall kaputt, aber ist eigentlich egal. Und dann kann man nur noch da rumlaufen, das Zeug sammeln. Ja, so ist die Falle halt. Und etwas in diesem Stil sollte es geben, ein bisschen ausbessern noch, vor allem eben da vielleicht das Glas noch ein bisschen näher oder. Weil da vertrinken sie eben nicht. Aber wenn ich es dann näher da habe, ist das irgendwie, hat das nicht geklappt wegen dem Kaktus, weil der kaputt gegangen. Und der, whatever. Auf jeden Fall sollte das da entstehen. Ich weiss einfach noch nicht genau, wie ich jetzt das anfange, weil eigentlich habe ich mir vorgestellt, dass ich da so ein Erdenloch habe. Ich suche mir so ein Erdenloch. Dann trage ich da die Erden ab, dass es einen schönen, ja, fast Raum gibt. Ja. Zu weit weg sollte es nicht sein, aber auch nicht zu nah. Es sollte nichts Störendes haben. Okay, da ist mein Platz für die Monsterfalle. Alles klar. Hä? Ui, was ist das hier für ein Loch? Ah, das wird zugemacht. Ja. Wie gross sollte die Platte werden? Es sollte eben schon einiges können spawnen, würde ich mal behaupten. Es sollte schon ein bisschen Platz haben. Und da sollte man auch nicht unbedingt runterfallen. Wobei, das könnte ich dann auch gerade wieder benutzen, um gerade den Abgang zu machen. Ja, ich glaube, das mache ich. Markieren wir das da, dass da so ein Loch ist. So. Und dann ist da gerade das Loch zum Absteigen dann. Okay, da ist nichts. Die Wände, würde ich sagen, mache ich auch gerade mit dieser Erde da, die ich jetzt gerade abgrabe. So. Also die Wände decke ich natürlich. He. Das sollte möglichst natürlich aussehen. Zuerst die Steinschaufel verbrauchen. Kein Kack. Braucht man nicht. Ja. Ich habe gestern noch ein neues, also wie soll ich sagen, ich nehme immer eine Weile lang Minecraft auf und lade dann da zwei Folgen pro Tag hoch. Und solange ich eigentlich kann hochladen, nehme ich noch ein bisschen andere auf, so ein bisschen Mini-Let's Plays, wie es Kirby. Also wenn das Kirby fertig hochgeladen ist, kommt gerade das nächste dran, und das wäre Wario Blast. Ich weiss nicht, ob ihr das kennt. Oder eben, ich sollte endlich mal Half-Life weiter aufnehmen. Allerdings möchte ich mir da am Wochenende Zeit nehmen. Aber am Wochenende ist wieder Street Parade und ich bin mir fest am Überlegen, ob ich soll gehen das Jahr. Weil das letzte Jahr war nicht so der Hammer gewesen und es sollte ja pissen noch und ich weiß es nicht. Ob ich dort hingegangen. Mal schauen. Wäre natürlich schon lässig, aber eben. Ist einfach nicht mehr das Gleiche. So. Ja, eben, siehst, geht doch schon ein bisschen besser voran mit dieser Eisendings, he? Dieser Eisenschaufel. Ich grab mich einfach mal wieder durch. So. Und wenn es dann Nacht wird, werde ich auch wieder auf Peaceful umschalten und die Aufnahme beenden, weil ja, ich möchte euch da nicht langweilen mit dem Zeug, was ich da mache. Vor allem, ich sollte überhaupt mal zuerst einen Kaktus finden. Ich glaube, ich habe nicht mal einen Kaktus im Lager. So ein Kack-Kaktus. So. Wobei, mit dem Loch könnte man auch eine Runterfallen machen. Also das heisst, wenn die Mobs runterfallen, dass sie gerade sterben. Ja. Aber nein, ich mache das klassisch mit dem Kaktus. Und wenn ich damit so da stehen bleibe, gell, dann nicht böse werden, ich trinke dann einfach rasch einen Schluck Bier. Ich bin gerade am Feierabendbierli. Das ist immer das Schönste, wenn man heimkommt vom Arbeiten, vom Krampfen, dann noch ein Bier hinten runterkippen. Da. Schön, ich geniesse es. Ja, es ist jetzt 7:30. Falls das jemand interessiert, ich komme so um 6 Uhr heim. Und dann gehe ich zuerst immer duschen. Meistens, ausser ich habe Lust zum Stinken. Ja. Dann lade ich die Folgen nur, mache Beschreibungen dazu. Ja, das sollte ich zwar nicht unbedingt zumachen, weil die von außen dürfen ja ruhig auch reinkommen. Ich habe Platz für alle Mobs in meiner Falle. Eben, dann lade ich die Videos hoch, trinke dazu mein Bier und dann erst gehe ich duschen, sorry, weil die Videos sollten ja auch schon ein bisschen Vorsprung haben und es geht bei mir leider so lang, vor allem wenn ich dann eine Aufnahme dazu mache, dann geht's noch ein bisschen länger, aber ja, ich habe für morgen grad keine Folge mehr, es geht sonst nicht anders, also ich will ja euch auch nicht die Folgen vorenthalten, also muss ich das jetzt so machen. So. Nein, schon wieder fertig da, der Kabis. Wenn wir das halten, so. Hä? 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 Von wo kommst jetzt du an zu kriechen? Sag mal. Von wo ist jetzt der? Ah. Schon wieder eine Höhle. Ja, da unten sitzen noch mehr. Egal, die Falle sollte an der Oberfläche sein, dass sie ja immer schnell erreichbar ist, finde ich. So. Ich mache die eben auch genug hoch. Da ist noch ein Zombie. Ich mache sie genug hoch, dass ich einfach meinen Glaskorridor nochmal machen kann. Weil das ist echt eine tolle Idee gewesen. Hat mir einiges an Mühe erspart und so. Ich habe auch schon mal, irgendwann habe ich viel Sand gesammelt, habe nicht gewusst, was ich mit dem soll machen und ja, jetzt habe ich einen Grund zum den verbrauchen. Ui. So, wie ihr seht, wird es dunkel. Der Exitus lässt euch jetzt ein bisschen allein. Oder besser gesagt, ihr lasst mich allein, weil ich habe ja da viel zu tun und ihr seid nachher grad nach einem Knopfdruck wieder da. Also, bis nachher. Peace.